Wenn dieser Paul würd' ich Frag doch, wägt der Mack seinen Track berappt Sag ich arshaul würd' ich Viele MCs spielen nur wieder den Weg Der Mr Fresh ist bekanntlich der Beste des Landes Mit etlichen Punches, zudem der Rest sich im Standes Ihr seid im Grunde gefickt, außer mir hat niemand geplant Unterm Strich hab' ich euch schon der Ingriff Sie ist an Milan, der Dream Veteran Ich bin schöner, schneller, der Pate Der größte Held auf der Straße Für Natella Versace Guck mal, die Rappern, sie wollen ein Feed Doch 9 November, ein Ziggy Cord Und ich spielte sofort Back in Valley the Dawn, Ziggy Smalls Ich war sonst nie bei so nem Feature-Song Viel zu oft sing ich sonst, hab ein Cheats schon schon Dieser Stoff in mein Kopf macht ein Riesen-Low Alles grün und verklebt wie Paviert-Korn Underground, aber auf einer Major-Platte Alle anderen hier im Raum finden Major-Kacke Ich bin broke ohne Fame oder Patte Zwölf Takte spitten ohne einen Fehler machen Geben ist das Latte nur, ich mach mir mein Kopf Ich zieh schnell hier durch, Start-Stopp-Tropp All den anderen Schrott in der Tat Schon gesehen, das war's von mein Paar Das war's mit meinem Leben Ich hege mehr als Figo auf, ich hasse dich Ihr habt mich so gemacht, das ging bergab Doch ich steh wieder auf, steig ein, so mach ich es Bis ich nicht mehr bin, geboren, um frei zu sein Was ich auch gesagt hab, ich bereue nichts Hol doch die Polizei, mach schlechtes Vorbild Trag meine Jordan-Pix in den Straßen Kids, die erwarten, dass ich paar Rapper wegfieg Wie kam er nicht mal? Bilder in meinem Kopf In den schimmerndsten Farben Tipp mein Testament, ob ich sterb, der Himmel soll warten Stolz meine Mutter ist, guck, Augen auf mich Bau mir ein Spliff, verrauch mindestens jede Nacht Ein Fuffi im Club, denn wenn das alles ist Was das Leben mir bietet, fiel ich mit dem Miesesten Feature, dass ich Physi-Dus-Discografie ließ, klack 30, 11, 80, yeah Wenn ich komme, werden uns Beine schnell wackelig Ich heiße nicht Patrick, sie nennen mich Lasaku Ich will mich integrieren, doch sie peilen selbst das nicht Mir egal, was in deiner heilen Weltfakt ist Gute Vorsätze, in den meisten Fans klappt's nicht 30, 11, 80, eine Wunderzahl Auf dem nächsten Lottoschein, einfach drunter malen Vielleicht klappt's ja, ich weiß, das wär einfach echt affig Denn in meiner Gegend zieht wahrscheinlich recht praktisch Dann schwimm ich in Geld und schreib Michael Phelps ne Nachschrift Und schick seiner Mama, dann mach Schweinchen-Nackt Der in Untergrund rappt, ich bettel Mutterficker weg Mann, dein Vater ist ein Opfer, deine Mutter ist ein Depp Ich bin der Ballermann-Chef, ich baller, baller dich weg Ich mache Party auf Mallorca, Mann, mein Image ist echt Atze, ich hab Vorfahrt, Air Berlin Gold Card Du machst ein Aufbrunzig, aber rate mal wer Gold hat Uns geht es blendend, independent Dein Album zu hören wäre zeitverschwendend Freunde, nenn mich Chente, du kennst mich aus den Charts Im Untergrund bin ich bekannt als Dr. Sex, Frauenarzt, yeah Ich bin der rappende Pimp, ich hab den Sack in der Hand Wenn die Cypher beginnt, King Was Box Rockert, wir sorgen für Schocker Sido und die Arzt sind du Partyblocker Mann, ich mag, ich fühl mich super stark ACAB, die Sonne scheint mir ausm Arsch Wir geben Vollgas, der Ballermann auf Rädern Wir schmeißen mit Konfetti und mit Federn Der Mob im Block, wir sind alle bekloppt Party non stop, don't stop the rock Mein Auto ist ne Zeitmaschine Ich bin am lachen, wenn ich mir dein Neid verdiene Ihr Flaschen, guck mal da, so ne Diva Ich sitz auf meiner Couch und rauche Shisha Die Raps von Goldkärten da, Raps von Goldkärten hier Ich bin voll tätowiert hier, Vollrap regiert Hab die Knarre unterm Kopfkissen, lass mal ein paar Cops ficken Und die Leichenteile den Familien hervorschicken Ich spazier mit Dynamitgürtel Durch das Justizführt des Alkanthören ist der deutsche Steve Oeckel Ich bin unbeeindruckt von deinem Polizeischutz Fassen schon paar blaue Männchen gegen meine Streitzucht Yeah, meine neue Uhr ist deine Rarität Meine Feinde liegen alle in der Charité Deutsch Raps Nummer 10 Kapitän Du machst große Augen wie ein Anime Bitte sehen wir zum Video mit Sido Fragen, bin ich da? Ganz großes Kino-Cinema Segen wir das los, wenn du Kinder hast Und wahre Freunde erkennst du, wenn du die Männchen magst Ich rede von der 1-6-0 Voll Idioten, die Schleim neben Scheiß Die Sex wollen, leider die Stress wollen Weil es läuft wie Backstall, Drecksvoll Drum geb ich keinen Fib, die Ex on Der Preis für die Welt, man hasst dich Der fleißigste Helfer hat nix Jeder hier ist für sich Bescheiß nicht um Geld, ich klatsch dich Der dreißigste Elf, der Achtzig, der Blut und Kass Ich park da ein paar gefährliche Bars in meinem Apartment Die anderen Rap haben doch alle ne Arschzone zwischen den Backen wie Kaufmann Die kommen alles von mir und sagen Bitte, bitte, bitte Banyu, wir haben da mal ne Frage Und ich sag, ja, als wär ich der verdammte Pate Es ist langweilig, alles geht nur noch in Patte Wir haben uns alle kaputt gebeitet, wann kommt deine Platte? Ich muss scharfes Tüchten, ich hab keine Zeit für Schlücher Warum soll ich nach Bärl tauchen und damit Schweine züttern? Diesen Lutz ging irgendwann mal der Cockerpang Mach künstliche Rockerbande und ich bekomm was auf Angeln Du bist hurt und den ganzen Tag auf Scheiße essen Und machst dann Block über Aktivwelle wie ein kleines Äffchen Blöde Toys fühlen sich, als wären sie ein Rapper Aber sie sind nur ein Käfer auf dem Rücken ohne Backup Du bist gut erzogen, warum nur zur Straße bieten? In deinen rosa-roten Träumen nachts gibt dir Kartenfehle Bei der Geburt gab ich dem Arzt ein Tritt in die Eier Und danach hab ich meine Eltern fristlos gefeuert War nicht wie die anderen Babys auf der Frühstückstation Ich lag da und spielte mit meinen Maschinenpistolen Wurde auf der Straße groß Hatte ich damals Hunger, fraß ich irgendeinen Punker Seine Ratte von der Schulter Du stinkst denn Scheißhaufen weichen dir aus Ich hab mehr Haare auf dem Korps als die Alben verkauft Ich bin Immigrant von der dunklen Seite des Mondes Und übersetze für mein Opa im Jobcenter auf Klingonisch Meine Frau trägt Broca von Rock'Aware Ich wurde Lena Meierland ruht Selbst wenn sie meine Tochter wär Das im Odeo war nie ganz bei dem Ding Trotzdem lieb die Hoffnung, er würde es weit bringen Und er brachte es weit mit den Vieren und so Auf ein Riesenniveau, ein Pionier irgendwo Er rief sich nie das Geschlecht, er verdiente nicht schlecht Doch es war nicht gerecht, denn er war nicht ganz echt Und er musste was tun, was nur die Besten verstehen Sonst würde er im Westen untergehen Also what the heck, der Name war Dreck Also gab er das I, nahm das M und U weg Und sagte, Hort verdomme, genau wie die Sonne Komm ich aus dem Osten, also heiß mich willkommen Trotz des Erfolgs, pass auf wie du folgst Wir sind aus einem Holz, denkt dran, Papa ist stolz Du bist der Best, jeder sieht und der Umgebung und ein Pro S.I.D. und das Show Damals, als ich jung war, bin ich geflogen Hin und wieder Richtung Boden, aber mit dem Blick nach oben Keiner war mir wichtiger als diese Sekte Weißt du noch, keiner kann uns aufhalten nur die Gesetze Früher musste ich ackern, nur damit ich was zu rauchen habe Heute geh ich aus dem Garten und seh meine grauen Haare Ich guck dem Gras beim Wachsen zu Nein, ich kann jetzt nicht ans Telefon gehen Siehst du doch, ich hab zu tun Ich mach das alles nur, weil ich in den Himmel will Darum geb ich dem Pferd die Sporen wie ein Schimmelfilz Ohne Yoga, aber trotzdem nur den Weg der Mitte Alles wird ganz anders sein, nach jedem Schritt Das ist die Green Knight Bandits, nah, you want Candid Camera, that's who dropping the beat, like you from Atlanta Driving something foreign, big as the camper With three hoes up in here, my is the Santa Niggas make way, when they hear somebody runnin' Tough tough, like Kendrick, everybody dumpin' Jumping out the window, everybody jumpin' See though, I'm sorry, but they had it comin' Ich geh ans Mic und alle hör mir zu Es ist Zeit für Trip Ich steh so lange in der Boof, bis die Zeile sitzt Eigentlich ist mir egal, was passiert Mein Album hat so gut wie alles rasiert Kreis im Schnitt, nimm die paar Scheine mit Morgen ist die Patte weg Wenn du nur wüsstest, wie viel ich mir in die Tasche steck So weit entfernt davon ein echter Star zu sein Beim Echo kam ich letztes Jahr nicht rein Das ist Rap Alle sagen, es sieht schwer aus zur Zeit Kein Problem, ich allein zieh das Schwert aus dem Stein Du bist mein Feind, ich mach dich dem Erdboden gleich All die Leute wollen mehr von dem Scheiß No dirty shit Andres Thema, Movi weiß doch, Bruder muss Verbrannte Räder, Homie, Treibstoff, Superfluss Von Null auf Hunderten, unter 5 Sekunden Bullen können sich wundern und ich grenz betrunken Trell laut, schön und illegal wie ein Holdcar Fällt auf, ah, mir egal, ich hab Vorfahrt Bis zum Ende gut, Opfer, warum blendest du? Wenn du suchst, findest du mich, hopsen wie ein Känguru Fahr dir mal vor, ich hol mir nochmal ein Glas Und überhol euch wieder sportlich von Bologna with love Rocker, Bogen, Fadi, Digga, Cheflo, Krach mit Absicht Watch for the Ducati, Digga, Fmo 88 Ich bin ein aufreichster Klarmacher Playboy, Schwergewicht Nur deine Freundin hat noch mehr gefickt als ich über Style Guck morgens in die Spiegel rein Meine Tags haben keinen Sinn, aber der Beat ist geil Internet-Rapper reden irgendwas von Kilo-Strecken Ich will mich wetzen, auch die Vögel holen und Video-Battle Nehmt eure Masken ab und tagt mir eure Hackfressen Und nach dem Battle will mich deine Mutter abstechen Kinder schlagen heißt nicht gleich hier mit Schaden Doch du würdest für Promo sogar Pimmels blasen Scheiß auf jeden, ich vertrau nur meiner Faust Mann, die Nineties sind Backs Oh, dann hängst ich, bin raus Ich bin Hip-Hop so dankbar, möchte was zurückgeben Komm aus dem Nichts, man, Schatter Nix kommt von heut auf morgen Braucht auf dich Trissräder Mikrofon-Check Eins, zwei Und jetzt hilft jeder Was ist Hip-Hop? Wer ist Hip-Hop? Jeder auf die seine Art Ich bin kein Werbdomad, breche über keinen Stab Oder spreche gar von Verrat Trotzdem frag ich mich, wo sind die Rapper? Über R.A.N. sind sie am Start? Ich bin nicht ohne Grund auf dieser Welt Ich kann nix dafür, dass das Halbbarkeitsdatum bei mir nie verfällt Ist jetzt im MV, Elfter Stock Aus den Boxen Lyrics, die sich in dein Kopf bringen Ich steige aus den Fluten wie Halle Berry Glotz mich ruhig an, denn ich bin very legendary Das gelbe Ding, was ich verdecke, ist die Sonne Paul hat eingeladen, ich glaub ich komme Im Mitten von Freunden und solchen, die es werden könnten Meine Ohren wanzen, meine Augen röntgen Mir wurde berichtet, Rappers tun verrückte Sachen Aber wie viele Rappers kennst du, die aus nem Elefanten ne Mücke machen? Der eine von fettes Der ohne zwei nicht komplett ist Manchmal merkst du es, wie sehr du etwas liebst, was weg ist A-I-D-S-E-K-T-E Erstmal eindrehen und rauchen gehen Hier kommt der Rapper aus dem Nebel Allen anderen raucht der Schädel Zurück zu den Wurzeln Ein, zwei kurze, denn ich brauch die Pegel Ich bin unbezahlbar, du billig Rapper verkaufst dein Leben Eins zu der Zwei, Drei zu der Vier B-Tide aus dem Westen, meist indiziert Image wechseln wieder mal der Zeit, voraus und unerreicht Hater sind nur Luft für mich, ich hör' euch nicht Stummer Schrei, ich geh' meinen Weg, er ist steinig Du sagst, er ist peinlich, willst aber heimlich so sein wie ich, sein wie wir Ach das macht nichts Sido und P-Tide, Blutsbrüder, seit 30, 11, 80